Ruppenfelix Ruppenfelix Guten Tag miteinander. Mein Name ist Ruppenfelix. Schon seit einigen Jahren singe ich im Oberwalliser Vokalensemble mit. Zusammen mit der Singeschön Oberwallis und der Sopranistin Rachel Harnisch haben wir eine wunderschöne CD gemacht. Da haben die Dornen Rosen getragen. Von der CD wünsche ich das Lied Shepherds Vibe von John Rutter. Mit dem wünsche ich euch allen eine sinnliche Adventszeit und nachher frohe Weihnachten. Orden Zag Und do von Rett Rett L li Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020